Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum KitchenAid. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Deine KitchenAid macht komische Geräusche und funktioniert nicht richtig? Das ist ein häufiges Problem, das oft auf abgenutzte Kohlen zurückzuführen ist. Wenn du diese nicht rechtzeitig wechselst, kann es zu weiteren Schäden kommen, die die Reparatur aufwendiger und teurer machen. Lass uns also direkt mit der Reparatur beginnen. Für diese Reparatur benötigst du einige Werkzeuge und Materialien, einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Zange, Ersatzkohlen und einen kleinen Pinsel zur Reinigung. Zuerst musst du deine KitchenAid sicher öffnen. Stelle sicher, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Suche die Schrauben an der Unterseite des Geräts und entferne sie vorsichtig mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren, damit du sie später wieder verwenden kannst. Sobald du die Unterseite entfernt hast, kannst du den Motor sehen. Der häufigste Fehler liegt bei den Kohlen, die sich in der Nähe des Motors befinden. Du kannst sie leicht finden, indem du nach den kleinen Kästen suchst, die an den Seiten des Motors angebracht sind. Um die alten Kohlen zu entfernen, benutze die Zange, um die Halterungen vorsichtig zu lösen. Achte darauf, nicht an den Kabeln zu ziehen oder andere Komponenten zu beschädigen. Wenn du die alten Kohlen entfernt hast, nimm die neuen Kohlen und setze sie an ihrer Stelle ein. Achte darauf, dass sie richtig sitzen und dass die Halterungen fest sitzen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du die neuen Kohlen installiert hast, überprüfe, ob alle Kabel sicher angeschlossen sind und setze die Unterseite des Geräts wieder auf. Schraube sie mit dem Kreuzschlitzschraubendreher fest, aber übertreibe es nicht, um das Gehäuse nicht zu beschädigen. Zum Schluss schließe das Gerät wieder an das Stromnetz an und teste es, um sicherzustellen, dass die Geräusche verschwunden sind und alles einwandfrei funktioniert. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, achte darauf, deine KitchenAid regelmäßig zu reinigen und die Kohlen in regelmäßigen Abständen zu überprüfen. So kannst du sicherstellen, dass sie immer in bestem Zustand ist und lange hält. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.